Kubi nimmt uns mit auf eine Klemmbaustein-Zeitreise. Um genau zu sein, zum 1. September 1939. Willkommen in der Noppenklötzchenscheune. Mein Name ist Blockster und ich liebe Kubi, weil ich euch gerne die Geschichten hinter den Sets erzähle. Dieses Mal das Kubi-Set 2596, der Panzerkampfwagen 2 in der Ausführung B, das Sonderkfz 121 in der Limited Edition, und die bringt uns einen Schlagbaum mit, der rot-weiß ist. Also wissen wir alle, was gemeint ist. Der 1. September 1939. Ich mag Kubi, weil ich euch die Geschichten erzählen kann. Ich habe es gerade gesagt. Aber ich mag auch die Klemmbausteine von Kubi. Deswegen lade ich euch ein, hier auf meinen Bautisch. Dann schauen wir uns die Klemmbausteine in diesem Karton genauer an. Aus dem Hause Kubi, aus der Historical Collection World War II, das Kubi-Set 2596 hier auf meinem Bautisch im Maßstab 1:28. 894 Steine enthält es und 3 Minifiguren, der Panzerkampfwagen 2 in der Ausführung B, das Sonderkfz 121 in der Limited Edition. Ihr dürft wie immer raten, welche Nummer ich habe. Ich kann es euch schon mal jetzt anteasern, dass ihr die Zahl sogar hier versteckt auf meinen Karton findet. Aber kommen wir zum Wesentlichen. 3 Figuren, die interessant sind. Wir reden hier auch wirklich von einem frühen Fahrzeug von 1939, weil wir haben hier die weißen Balkenkreuze des Polenfeldzuges und, was mich freut, endlich mal ein anderer Maybach-Motor in einer Limited Edition zu bauen. Schauen wir uns die Rückseite des Sets an. Ihr kriegt natürlich von mir die Fakten. Wir haben ein Originalfoto. Wir können den Innenraum bauen, da freue ich mich ganz besonders drauf. Und ich habe es euch gesagt, wir haben hier 3 Minifiguren. Einmal einen Medic, also auf gut Deutsch jemanden der Sanitätstruppe. Wir haben einen General der Panzertruppe und wir haben hier einen Panzersoldaten mit dieser frühen Panzermütze, die den Kopf schützen sollte, sowie den von mir schon erwähnten Schlagbaum in Rot-Weiß. Ich bin echt gespannt, was dieses Set im Innern verbirgt. Deswegen lassen wir diesen Karton jetzt einmal fliegen. Ja, Freunde, da liegt der Inhalt auf dem Bautisch, die Anleitung in DIN A4 und das Zertifikat. Das mogle ich jetzt raus, damit ihr weiter raten könnt, und wir gucken es uns ja später beim Review an. Zack, wer es gesehen hat, der darf es reinschreiben, der Rest rät einfach weiter. Wir haben Bauabschnittshütte 1, Bauabschnittshütte 2 und Bauabschnittshütte 3 sowie eine Anleitung in DIN A4, Klammer gebunden, Hochglanz bedruckt. Wir sehen, dass die Tüten alle mäßig befüllt sind, und bei 894 Steinchen können wir davon ausgehen, dass wir ja viele Kettenglieder haben und viele kleine Teile, Bügelperlen. Also ist dieses Fahrzeug auch nicht wirklich groß, was die Teile angeht, und war es ja im Echt auch nicht. Deswegen ja auch Maßstab 1:28. Aber hier seht ihr, was ich meine. Viel Luft in den Tüten, aber hier, da sehen wir schon der Schlagbaum, und hier viel Light Blues Gray und halt dieses Braun. Daraus besteht hauptsächlich dieses Fahrzeug. Die Anleitung, Klammer gebunden, DIN A4 habe ich gerade gesagt. Altersempfehlung ab 10 Jahren. Wir haben hier nur Drucke, keine Aufkleber, und die Anleitung wurde natürlich in Europa hergestellt, sowie die Steine natürlich auch bei Kubi. Ich möchte euch kurz die Anleitung zeigen, weil viele neue Zuschauer dabei sind. Danke dafür. Und vielleicht nicht jeder weiß, wie man Kubi-Anleitungen liest. Wir fangen an mit der Tüte 1. Die reißen wir auf und wir verteilen uns die Steine, wie wir das wollen, nach Form, Farbe, Geschmack, Duft, wie auch immer ihr das möchtet. Und wir klemmen drauf los. Wir müssen nur darauf achten, dass wir wissen, welchen Bracket, welchen Slope und welche Plate wir nehmen. Kubi hat ja eigene Steine, und dann klemmen wir drauf los. Von Baustep zu Baustep, von Bauabschnittstüte zu Bauabschnittstüte. Wir haben es ja gesehen, wir haben 3. Pfeile weisen uns den Weg. Die Rechtecke hier zeigen immer, welche Steinchen wir brauchen, und es gibt kleine Anlegehilfen für die Bars und für die Fliesen, und wir sehen sogar hier ab und zu sogar kleine Händchen, dass man mal was gegendrücken muss, gerade hier bei den Schutzblechen, und fertig sind wir dann mit dem Baustep
133, wenn wir das gelaserte Typenschild mit der Nummer des Zertifikats zusammenstecken. Aber was mir auffällt, das sehen wir schon, wir haben viele Bauschritte komprimiert, sehr viele kleine Bauschritte in der Anleitung, deswegen so eine kleine Anleitung. Und auch sehen wir es hier an der Teileübersicht, die immer am Ende von Kubi-Anleitungen kommt, Stand 2024 natürlich. Wir sehen pickepacke voll gedruckt mit Steinchen. Sollte euch ein Stein fehlen, hier könnt ihr nachgucken, wie er heißt, und dann dürft ihr das dann bei Kubi oder ihr müsst es bei Kubi hier auf der Webseite im Servicebereich monieren und nachfordern. Und zum Schluss haben wir noch eine kleine Bauanleitung für die Minifiguren. Ich freue mich jetzt ganz besonders, meinen selbstgestellten Bildungsauftrag nachzukommen und euch ein paar Fakten zu erzählen, während ich ganz uneigennützig mich freue, für euch klemmen zu dürfen. Viel Spaß dabei! Speedbildzeit ist Faktenzeit und natürlich könnten wir heute technisch über den Panzer II in der Ausführung B, dem Sonder-Kfz 121 sprechen. Das machen wir auch, aber heute nicht in den Fakten. Da wir einen rot-weißen Schlagbaum in dieser Limited Edition haben, sprechen wir über ein schwieriges Kapitel unserer Geschichte. Am 1. September des Jahres 1939 begann der Zweite Weltkrieg mit dem Angriff des damaligen Deutschlands auf Polen. Der Konflikt wurde durch eine Serie von Ereignissen eingeleitet, die das weltpolitische Gleichgewicht dramatisch veränderten. In den Jahren zuvor war die Lage in Europa bereits durch den Versailler Vertrag geprägt, der nach dem Ersten Weltkrieg schwere Auflagen für Deutschland festlegte und bei vielen Deutschen ein tiefes Gefühl der Erniedrigung und des Widerstandes hinterließ. In den späten 1930er Jahren begann die deutsche Führung unter Adolf Hitler gezielte Expansionen und Annexionen wie die Besetzung des Rheinlandes im Jahr 1936 und der Anschluss Österreichs im März 1938. Auch das Münchner Abkommen im September 1938, das Deutschland die Annexion des Sudetenlandes in der Tschechoslowakei erlaubte, schien den aggressiven Ambitionen der Führung wenig entgegenzusetzen. In den frühen Morgenstunden des 1. September, genauer gesagt um 4:45 Uhr, überschritten deutsche Truppen unter dem Befehl der damaligen Führung die polnische Grenze. Dieser Angriff, der die sogenannte Fall-Weiß-Strategie beinhaltete, zielte darauf ab, Polen innerhalb kürzester Zeit zu besiegen. Der Angriff erfolgte ohne vorherige Ankündigung und markierte den Beginn einer umfassenden Invasion. Bereits in den ersten Stunden wurde die polnische Verteidigung von der deutschen Armee, die über mehr als 1 Million Soldaten, 4000 Panzer und 4500 Flugzeuge verfügte, massiv bedrängt. Die sogenannte Blitzkrieg-Taktik, eine Kombination aus schnellen Panzervorstößen und unterstützenden Luftangriffen, stellte die polnischen Verteidiger vor enorme Herausforderungen. Ein entscheidendes Ereignis an diesem Tag war der Angriff des deutschen Schlachtschiffs Schleswig-Holstein auf die Westerplatte, eine polnische Militäranlage nahe der freien Stadt Danzig. Dieser Angriff begann um 4:45 Uhr und dauerte mehrere Stunden an. Die Westerplatte wurde über mehrere Tage hinweg verteidigt und entwickelte sich zu einem Symbol des polnischen Widerstandsgeistes, auch wenn die Stellung schließlich fiel. Parallel dazu setzte die Luftwaffe massive Angriffe gegen strategisch wichtige polnische Städte ein, darunter die Hauptstadt Warschau, die in den folgenden Wochen unter schwerem Beschuss und Bombardements litt. Die polnische Armee, die etwa 900.000 Soldaten mobilisieren konnte, war der deutschen Übermacht in technologischer und zahlenmäßiger Hinsicht deutlich unterlegen. Trotz der tapferen Verteidigungsversuche der polnischen Armee erwiesen sich die Kräfteverhältnisse und die Geschwindigkeit des deutschen Vormarschs als unaufhaltbar. Bereits in den ersten 2 Wochen hatte die deutsche Armee große Teile Westpolens eingenommen. In den folgenden Stunden und Tagen reagierten die europäischen Nachbarn mit diplomatischen Mitteln. Großbritannien und Frankreich, die durch den polnisch-britischen Beistandspakt und andere Bündnisse mit Polen verbündet waren, stellten Deutschland ein Ultimatum zur sofortigen Einstellung der Kampfhandlungen. Diese Aufforderung wurde jedoch von der deutschen Führung ignoriert, was schließlich zur Kriegserklärung beider Länder an Deutschland am 3. September 1939 führte.
Diese Kriegserklärungen markierten den Beginn eines umfassenden europäischen Krieges, der sich in den folgenden Jahren zu einem weltumspannenden Konflikt entwickeln sollte. Am 1. September 1939 legte die deutsche Führung in einer Rede vor dem Reichstag die Begründung für den Angriff dar, wobei falsche Behauptungen über angebliche polnische Provokationen an der Grenze als Vorwand genutzt wurden. Diese sogenannte Operation Himmler, eine Reihe inszenierter Vorfälle, sollte die internationale Rechtfertigung für die Invasion liefern und verdeckte die eigentlichen Expansionspläne der Führung. Der Beginn des Krieges hatte unmittelbare Auswirkungen auf die polnische Zivilbevölkerung. Hunderttausende Menschen wurden aus ihren Heimatorten vertrieben und zahlreiche zivile Opfer waren bereits in den ersten Tagen zu beklagen. Die intensive Luftkriegsführung und das rücksichtslose Vorgehen der deutschen Besatzungsmacht führten zu unermesslichem Leid und Zerstörung in Polen. Der Angriff auf Polen leitete eine Kette von Ereignissen ein, die zu einem weltumspannenden Konflikt mit Millionen von Opfern und tiefgreifenden politischen und sozialen Veränderungen führte. Im Jahr 1944, etwa 5 Jahre nach Kriegsbeginn, hatte der Krieg die meisten Kontinente der Welt erfasst und zu einer bis dahin beispiellosen humanitären Katastrophe geführt. Der 1. September 1939 gilt daher als eines der prägendsten Daten der modernen Geschichte, das den Auftakt zu einem der schwerwiegendsten Konflikte der Menschheit markierte und die Weltordnung grundlegend veränderte. Ja, Freunde, das waren die schweren Fakten bis hierhin. Wie es weitergeht, besprechen wir sicherlich noch in einigen vielen weiteren Klemmbaustein-Videos hier von Kobi bei mir auf dem Kanal. Nun aber zum eigentlichen Höhepunkt dieses Videos, dem Klemmbaustein-Review unseres Panzerkampfwagen 2 in der Ausführung B in der Limited Edition, das Kobi-Set 2597. Viel Spaß dabei! Nach 2 Stunden und 43 Minuten steht er da, unser Panzerkampfwagen 2 in der Ausführung B, das Sonder-Kfz 121 von Kobi, die Set Nummer 2596, die aktuelle Limited Edition im Oktober und natürlich mit dem Thema aus der Historical Collection World War II. Ich habe euch ja extra noch eine Infokarte mit beigepackt zu dem in Anführungszeichen normalen Set, das es ja auch nun gibt, die 2597, 79 € und 98 Cent, den Panzerkampfwagen 2 in der Ausführung F mit 813 Steinchen. Die Ausführung F ist natürlich einfarbig und hat Änderungen am Heck, generell beim Fahrzeug an der Panzerung und bautechnisch bei Kobi halt auch an der Luke. Zeige ich euch dann gleich, wenn wir uns das Set einmal anschauen. Hier bauen wir ja Geschichte erkennbar an dem Schlagbaum und deswegen möchte ich auch ein bisschen auf die Kobi-Geschichte des Panzer 2 eingehen. Wir haben hier unsere 1:48 Variante, da hinten stehen die 2718 mit 250 Steinchen. Dahinter die Ausführung des deutschen Afrika-Korps aus 2020, die 2527 mit 420 Steinchen, und dann blende ich euch nochmal die 2459 ein, die es in 2 Varianten gab. Einmal aus 2015 mit 350 Steinchen und aus 2018 auch mit 350 Steinchen, ein Panzer 2 der Ausführung C. Cool, dass Kobi es dahin bekommen hat, bei der 2459 2 Fahrzeuge, die unterschiedlicher nicht aussehen können, mit der gleichen Teileanzahl hinzubekommen. Und wenn ihr jetzt mal schaut, ein bisschen rechts, ihr könnt es nicht ganz erkennen, hier bei diesem Set mit 420 Steinchen haben wir einen Preis draufstehen von 29,99. Das waren noch Zeiten 2020. Ich habe mich ein bisschen über das Kartonformat dieses Sets hier gewundert und dann halt festgestellt, dass wir hier den gleichen Karton halt haben, etwas länger, etwas dünner, aber das Format von der Höhe passt schon. Also hat der Grumpy Jörn hier ein bisschen wieder zurückgerudert. Trotzdem finde ich dieses Viereckige irgendwie ein bisschen komisch. Aber das könnt ihr ja mal entscheiden. Bei mir warten die Kobi-Sets hier etwas kürzer, bis sie gebaut werden. Daher ist das mit dem
Karton und der Lagerung gar nicht so schlimm, aber der ein oder andere Sammler stellt sich ja gerne ins Regal und da ist das bei Kobi schon etwas komisch. Ihr seht es ja auch bei mir oft im Video im Hintergrund, hier bei meinen Kartons, die ich da präsentiere, dass Kobi da schon immer wilde Formate hat und diese auch immer gerne ändert. Ja, aber das nur so über die Geschichte der Panzer II von Kobi. Wir wollen jetzt ja hier über unsere Version reden und das Wichtigste, was wir natürlich noch offen haben, ist, welche Nummer haben wir auf dem Zertifikat stehen. Und es hat etwas zu tun mit einem hannoveranischen Fußballverein. Ich habe die 96, eine Zahl, mit der ich leben kann, zweistellig, wenn wir die 0 mal wegnehmen. Also mir gefällt es, alles cool. Die Zahlen sind mir ja mittlerweile nicht mehr ganz so wichtig, da ich euch die Sets ja eh präsentiere und für mich dieses Video ja schon eine Art Sammlung ist. Von daher ist mir die Nummer gar nicht so wichtig. Gucken wir uns noch mal kurz die Anleitung an. Die ist halt sehr dünn bei 894 Steinchen, aber wir haben halt viele Bauschritte, das habe ich euch ja gesagt, beieinander gepackt. Finde ich jetzt nicht so gut. Ich habe es ein bisschen klarer, dass wir hier immer quasi 2, 3, 4 Bauschritte, manchmal auch mehr auf einer Seite haben. Finde ich nicht ganz so gut, aber die Altersempfehlung 10 Plus ist hier auf jeden Fall angebracht, denn wir haben ein paar kleine Teile und deswegen hier wirklich ein Alter, das man beachten sollte, wenn man das Fahrzeug klemmen möchte mit Kindern. Schauen wir uns aber ein paar Grundfakten noch mal dazu an, nämlich die Steine, die über sind. Und da sieht man halt auch sehr viele Kleinteile, deswegen auch das Alter. Viele Bolzen, viele Stäbe, sogar eine 1x1 Fliese, sogar eine Unterbuchs hier einer Minifigur. Ganz krass, ist selten über. Und ein paar Kettenglieder. Also hübsch, ich würde mal sagen, so 10, 20 Steinchen haben wir auf jeden Fall über. Dann natürlich das gelaserte Typenschild, wie es sich gehört. Mäßig zerkratzt. Ich versuche mal hier ein bisschen, da seht ihr meine Patscher. Es geht also eigentlich ganz okay. Maßstab 1:28, Panzerkampfwagen 2, Ausführung B, Sonder Kfz 121 und die 96 wie auf dem Zertifikat. Und dann natürlich unser Motorträger, da kommen wir später nochmal zu. Hier für unseren Maybach HL 62 TR mit der Noppe, bzw. den Noppen, damit wir später den Motor auch noch präsentieren könnten. Dann ganz wichtig, der Schlagbaum, relativ simpel gebaut, der Schlagbaum, aber gut hier mit diesen schönen Kobi-Steinen, die wir oft kennen, wenn wir so Rundungen oder Dächer oder sowas oder bei Flugzeugen die Rundungen hinbekommen, nämlich hier diese Slopes, 5 Noppen lang, gefällt mir, 2 Noppen in der Mitte, das ist cool, um halt hier, ja 4 Noppen eigentlich sind es mehr, schauen wir mal ganz genau, ja, es sind, ja, fast 4 Noppen, ihr seht es vielleicht hier, da, fast 4 Noppen lang haben wir diese Slopes, mit der wir diese Rundung hinbekommen, quasi eine super Kabelkanalabdeckung. Nein, Spaß mit unserem Schlagbaum. Und wir wissen ja, welcher hier gemeint ist. Aufgrund der weißen Kreuze auf dem Panzer ist das natürlich ein polnischer Schlagbaum. Wenn ihr wollt, könnt ihr den natürlich auch für Dänemark benutzen. Ja, leicht gebaut, lustige Konstruktion, wie typisch Kobi halt, nämlich mit diesen Steinen, die offen sind. Und dann hier so ein Mastteil, was wir von vielen Kobi-Schiffen kennen, in weiß, links und rechts reingedrückt. Und dann haben wir hier unser Schlagbaum, den wir auch gut öffnen können. Und der klemmt auch hier gut in der Ablage. Also nettes Gimmick. Ein Gimmick, was mich ja zu den Fakten geführt hat. Mehr als nur Gimmick sind die Figuren. Hier unser General der Panzertruppe. Ihr dürft selber entscheiden, wer das ist. Ich habe da eine Vermutung. Hier mit aufgeklappter Bluse bzw. Uniformoberteil. Wir sehen hier die ganzen Applikationen. Wir sehen auch den Holster hier drauf gedruckt. Also sehr farbenreich. Die Mütze hellgrün, dunkelgrün und gelb ornamentiert. Schwarzer Schirm und die roten Streifen für den General an der sonst grauen Hose. Schön bedruckte Figur. Dann, wie es sich gehört und wie es bei Kobi auch ja bei den ersten deutschen Panzern so Standard war, gerade hier beim Panzer 1 oder Panzer 2, nämlich diese Figur hier, die nur hier gepimpt wird mit viel mehr Drucken auf dem Oberteil, überall Taschen, Dienstglas, Holster, Koppel, alles bedruckt. Wir haben hier diese typische Panzerhaube mit der Kokarde und mit schwarzen Schuhen, also keine ganz durchgegossene Hose wie früher. Also ein cooles
Update dieser Figur und auch hier mit Zeichen des Ranges und sogar hier mit schön Schlips und Kragen. Aber immer sieht es hier so aus. Richtig gut bedruckt, also ziemlich viele kleine Details. Faszinierend, wie man das so auf einen sonst so schlichten schwarzen Torso bekommt. Ja, und dann wird es nochmal richtig bunt hier mit unserem Feldsanitäter mit der Brille, schmallippig. Hier das rote Kreuz über die Uniform, so als Leibchen. Dann hier mit Koppel und Taschen für das Verbandszeug. Hier hat er auch einen Verbandskasten, schön bedruckt. Wir haben auch hier die blauen Litzen für die Sanitätstruppe. Und auch hier Stiefel, graue Hose und hinten hier sogar noch, bei mir, ich sehe es gerade verkehrt herum aufgebaut, muss ich ändern, des Gasmaskenbehälters und der Wasserflasche und so weiter. Ändern wir es doch gleich, damit ihr es nicht in die Kommentare schreiben braucht. So, jetzt habe ich es richtig rumgemacht. Da ist die Wasserflasche und der Gasmaskenbehälter richtig. Aber schön bedruckt, irgendwie kommt mir es vor, als wenn dieses Formteil hier nochmal ein bisschen detaillierter geworden ist. Und da haben wir sogar den Brotbeutel oder Verbandsbeutel. Und da haben wir auch hier die Schlange auf grünen Untergrund, die gelbe. Also wirklich sehr detailliert diese Figur. Sehr detailliert ist aber auf jeden Fall auch unser Panzer. Ich will mal gucken, wie gut er fährt hier auf meinem glatten Oberteil. Beziehungsweise nicht mein Oberteil ist glatt, sondern die Oberfläche hier von meinem Tisch ist glatt. Weil eigentlich ist die Kette sehr gut am Laufen hier über die Räder. Es liegt jetzt hier wirklich an meinem sehr glatten Bautisch. Highlight ist natürlich das Fahrwerk, das hier richtig detailliert daherkommt. Wir haben auch hier zum ersten Mal, sehe ich diese Steinchen, diese Hauben auf diesen Achsen bzw. Felgen, die wir drauf bauen, damit wir hier richtig detaillierte Laufräder bekommen. Wir haben hier das Fahrwerk, was wir cool bauen, weil wir es in die Löcher bauen. Ihr habt es vielleicht gesehen beim Speedbild, dass hier eigentlich Löcher sind. Da kann man es sehen. Und da haben wir ja die Bolzen reingedrückt in diese 1x1er Fliesen mit der kleinen Bar, die dann hier wieder in dieser Bar mit der C-Clamp steckt. Also richtig cooles ja, Baufahrwerk, also das gefällt mir richtig gut. Also Hammer. Mal abgesehen davon von der Farbe, die ich sofort gemocht habe, auch wenn sie wahrscheinlich historisch nicht ganz korrekt ist, das könnt ihr mir aber in die Kommentare schreiben, fand ich dieses Fahrwerk einfach klasse. Und bei der anderen Version, die wir bekommen, der 2597, haben wir das gleiche Fahrwerk. Hier natürlich viele Drucke, das weiße Balkenkreuz für diesen Feldzug. Wir haben hier Drucke von Luken da versteckt, hier überall Luken bedruckt, bzw. angedruckt. Dann natürlich das weiße Kreuz wieder bedruckt, hier überall Luken und das ganze Heck ist voller Drucke. Da Klappen, Filter bzw. Gitter, da Luken und diesen super cool bedruckten Kasten. Und hier hinten haben wir auch nochmal Drucke. Da musste ich zuerst an ein Star Wars Offiziersabzeichen denken. Nein, Spaß, aber richtig cool. Auch hier schön gelöst, nochmal mit so einer Bar. Und ihr seht, farbenfroh komplett daher für so ein Fahrzeug mit ziemlich vielen verschiedenen Farben. Gefällt mir. Highlight natürlich ist der bebaute oder gebaute Innenraum, den wir öffnen, indem wir einfach an den Turm ziehen. Da sehen wir nämlich, dass wir hier das Teil des Panzers haben, also querliegend, wo wir den Turm reingesteckt haben. Und dann können wir, ich lege es mal zur Seite so, und dann können wir in den Innenraum gucken. Richtig cool, da haben wir den Fahrersitz angedeutet, wir haben hier die Kommunikationseinheiten angedeutet, wir haben hier die Munitionslagerflächen angedeutet und da hinten Kisten und Döschen und auch da nochmal eine Welle, also Hammer. Hier die Antriebswelle für den Turm, glaube ich, richtig gut, schön detailliert. Ich finde es, dass Kobi da richtig macht und immer mehr auf diesen Zug aufspringt und hier auch immer mehr in die Details geht. Wenn wir irgendwann nochmal eine Figur richtig versenken können, dann wäre es der Hammer. Aber ich bin zufrieden. Ich zeige es euch mal ganz kurz hier in allen Seiten. Von hier, von vorne, auch schön hier abgerundet. Hier quasi Schlauch, der eine Seilstange natürlich darstellen soll, bis ein Stahlseil. Haken, hier verschiedenes Werkzeug, Wasserkanister und die Antenne. Und hier hinten Sandsäcke, Wagenheber und von hinten diese Stange und von unten halt diese querliegende Bauweise, die wir schon von vielen Kobi-Panzern kennen und die wir lieben. Ich liebe sie auf jeden Fall. Und was ich auch liebe an diesem Fahrzeug ist der Detailreichtum, den wir auch hier hinten noch finden, nämlich indem wir die Klappe aufmachen können. Da sehen wir den Maybach-Motor und diese Klappe hier können wir abnehmen
Muss ich jetzt nur aufpassen, dass mir die Sandsäcke nicht weggehen. So, ziehe ich hoch und dann sehen wir noch mehr vom Fahrzeug, von der Antriebseinheit hier mit Kühlung. Richtig gut, die durchgehende Welle, die Schläuche, das macht Spaß. Bisschen frickelig ist es, diesen Motor hier rauszuwackeln. Das will ich mal jetzt eben gerade machen. So, jetzt habe ich ihn gleich. Reinmachen ist noch schlimmer. Da seht ihr an den beiden Noppen da unten, da verbauen wir ihn so und klemmen ihn dann, und das mache ich jetzt mal hier, auf unseren Motorträger, und da haben wir dann den Maybach Motor hier auf unseren Träger. Schön gelöst, auch hier wieder Drucke. Kubi geht hier mehr in die Vollen mit Drucken, anderen Farben, mehr Details. Das finde ich klasse. Ich zeige euch jetzt mal am Turm eine Sache, die mir gar nicht gut gefällt. Das sind die Luken, die hier nicht so richtig schließen. Also da regnet es immer rein. Und ja, wir können halt hier auch die Figuren nur so reinstellen, nicht noppen. Das liegt an der auch wieder queren Bautechnik. Aber wie gesagt, dass die Luken hier nicht richtig zugehen, das finde ich schade. Von hier geht es einigermaßen, da kann man ja noch durchgucken. Aber von hier, das sieht blöd aus. Sonst finde ich den Turm eigentlich gut gelöst. Aber auch das hier ist so ein bisschen mit einem großen Hinge. Also den Schwenkbereich einer Waffe, Hammer. Nein, Spaß, das ist jetzt hier Meckern auf hohem Niveau. Aber der Turm kommt gut daher und es sieht viel besser aus natürlich als bei der kleinen Version. Ich klemme jetzt alles kurz noch einmal zusammen. So, im Kamerabild natürlich. Und hier hinten stecken wir die Klappe hier auch auf die eine Noppe, die wir hier sehen. Da ist die Noppe. So, und dann haben wir auch unser Heck des Fahrzeugs wieder geschlossen. Und das ist das Highlight dieses Fahrzeugs. Es hat einfach einen coolen Popo. Und bei der Version 2597 ist diese ja auch nochmal etwas anders. Hier nämlich an der Abgasanlage ist die anders. Also schaut gerne nochmal in die Infokarten, die ich ja diesem Video beigelegt habe, damit ihr diese Version nochmal besser unterscheiden könnt. Um es euch aber hier noch etwas einfacher zu machen, gibt es wie immer von mir Detailbilder, und dann schauen wir uns zum Abschluss noch einmal in die Augen, liebe Freunde. Wie immer, liebe Freunde, bekommt ihr an dieser Stelle Detailbilder. Einfach, damit ihr euch selbst einen Eindruck über das Set von Kobi mit allen seinen Details machen könnt, unabhängig von meinen Aussagen im Review. On top noch ein paar Fakten zum Panzer II. Der Panzer II, offiziell bekannt als Panzerkampfwagen II, war ein leichter Panzer, der in den 1930er Jahren entwickelt wurde und während des Zweiten Weltkriegs im Einsatz war. Ursprünglich als Übergangslösung konzipiert, bis schwerere Panzer wie der Panzer III verfügbar waren, spielte der Panzer II dennoch eine wichtige Rolle in den frühen Kriegsjahren. Er war mit einer 20 mm Kanone und einem Maschinengewehr bewaffnet und bot Platz für eine dreiköpfige Besatzung. Zwischen 1935 und 1944 wurden etwa 1900 Exemplare des Panzer II hergestellt. Trotz seiner leichten Bewaffnung und Panzerung bewährte er sich in schnellen Angriffen und Aufklärungsmissionen. Besonders während der Blitzkriege in Polen und Frankreich zeigte sich seine Mobilität als großer Vorteil. Mit fortschreitendem Krieg und dem Aufkommen schwerer und besser bewaffneter Panzer wurde der Panzer II jedoch zunehmend veraltet und kam später vorwiegend in Unterstützungsrollen oder als Basis für andere Fahrzeugtypen zum Einsatz. Zum Thema Lackierung des Panzer II in diesem Kobi-Set, es steht genau so ein Panzer II im Tank Museum von Bovington. Ja, Freunde, da ist das Video schneller zu Ende, als dass ich mich entscheiden könnte, welche Version des Panzer II ich besser finde. Die Limited Edition, die 2596, die ich euch gezeigt habe, oder die 2597, die normale Version, die ja eine Ausführung F ist, während wir hier die Ausführung B haben. Schreibt mir eure Meinung gerne mal unten in die Kommentare und lasst doch bitte gewaltig den Daumen qualmen. Das würde YouTube freuen und würde meinen Kanal mehr zum Wachsen bringen. Also, ich zähle auf eure Meinung, denn die ist wichtig hier für meinen Kanal. Ich möchte gerne wissen, wie ihr da draußen tickt, was ihr bei Kobi so interessant findet. Ich weiß, hier haben wir ein Set im Maßstab 1:28, darüber freue ich mich sehr. Es gibt ja das Lager der 1:35 Freunde und halt die, die diesen Maßstab präferieren. Ich bin so in der Mitte, weil als Kobi-Sammler mag ich einfach generell Kobi und kann nie genug Kobi haben. In diesem Sinne, liebe Freunde, wie immer bei einem Panzer, der ja auch nur ein Auto ist, eine gute Fahrt. Wir machen den Schlagbaum ganz weit hoch für Friede und Freude in Europa. Auf Wiederbauen, euer Freund, der Blockstar.